1.849 €. Ja, Nico, du darfst es wieder abstellen. Wir sind bei WeCycle in St. Wendel und das Wetter erlaubt es, dass wir draußen filmen können. Heute hatten wir tatsächlich im Peak 14 Grad. Die Sonne geht gerade unter, deswegen kann ich dein tolles Logo auch in der Sonne mal filmen. Das haben wir lange nicht mehr machen können, denn bei minus 14 Grad hast du keinen Bock, irgendwie rauszugehen. Die Fahrradsaison steht vor der Tür. Grüß dich, Nico. Grüß dich, Sven. Hi. Ja, auch die Kleinsten müssen jetzt natürlich Bosch Motoren drin haben, aber wir werden gleich mal kurz erläutern. Das ist ein E-Bike für Kids. Genau, da haben wir von Cube das Asset 240 Rookie. Ja, wie der Name schon sagt, Kinderrad, 24 Zoll mit Bosch-Antrieb, in dem Fall der Active Motor und in der Verbindung mit einem 400 Wattstunden Powerpack. So, wir gehen mal rein. Dann heute großes Thema Kinderräder Special bei WeCycle und werden auch jetzt mal schön hier nochmal zumachen. Unsere Closed Zone. Und machen gleich mal ein kurzes Special. Mach noch mal kurz zu, Nico. Denn im Moment ist alles noch abgeschlossen. Du siehst mal ganz kurz das Fahrrad hinter mir. Ich weiß nicht, ob es gleich runterfällt. Da steht's. Das ist übrigens kein Kinderfahrrad. So, und dann schauen wir uns das Ganze mal an. Ja, du hattest mal wesentlich mehr Kinderfahrräder. Du bist froh, dass du überhaupt jetzt welche hier hast. Es tröpfelt so langsam rein. Ja, wir kriegen jetzt so langsam nochmal Ware rein. Wir haben vereinzelte Lücken. Nichtsdestotrotz, alle Lieferanten liefern jetzt auf jeden Fall mal noch in der Vor-Osterzeit. Ostern ist ja immer das große Thema Kinderfahrräder. Wenn du dich aber umschaust, siehst du wenig bis gar kein Pucki, eigentlich genau nur eins und das ist genau neben dir gerade. Welches ist das da? Genau das da, das Laufrad, weil auch Pucki aktuell extreme Lieferschwierigkeiten hat. Und das, was wir eigentlich momentan an Ware bekommen, muss ich einfach so ausdrücken, verpufft einfach nur. Also wir brauchen es noch niemals in dem Sinn auszupacken oder auf die Ladenfläche zu bringen, weil die Leute so schnell geklickt haben, dass es eigentlich dann auch direkt schon wieder weg ist. Also PlayStation 5 Zustand im Fahrradhandel, aber schon das ganze Jahr 2020 auch. Du hast einen Versandhandel, alle Räder sind im Versand. Ist es so, dass du ab und zu mal Räder gar nicht erst in den Versandhandel einbuchst oder geht das bei dir automatisch? Das ist alles eins? Das geht automatisch und dadurch ist es natürlich halt auch die Problematik zu sagen, ich stelle jetzt gewisse Räder einfach hin, weil natürlich wir ja europaweit verkaufen und die Nachfrage nach Fahrrädern, egal ob Kinderrad, ob E-Bike, alles was irgendwie zwei Räder hat, ist die Nachfrage exorbitant. Und wir drehen ja auch bewusst das Thema Kinderrad jetzt vor Ostern. Ich kann keinem empfehlen, jetzt bis Ostern zu warten, sondern in der jetzigen Zeit ganz klar zu sagen, wir beschäftigen uns jetzt dort mit. Wir haben jetzt den 16. Februar und wenn ich ein Rad zu Ostern verschenken möchte, muss ich mich damit jetzt beschäftigen, weil ansonsten auch hier die Problematik besteht, dass ich nicht das gewünschte Rad bekomme. Das gilt vor allen Dingen jetzt bei uns, wie du schon selber siehst, kein einziges Pucki. Wir haben heute nochmal 3 Paletten Puckis bekommen, aber es ist einfach so, sie verpuffen relativ schnell. Ob ich jetzt 1, 10 oder 20 mal dasselbe Rad bekomme, der Markt saugt es einfach relativ schnell leer. Das heißt, du hast auch tolle Alternativen, muss man sagen. Ja, das schon, aber wenn jetzt jemand bewusst sagt, ich hätte gern das Pucki in dem Grün oder wie auch immer, dann können wir in der aktuellen Zeit nur empfehlen, es vorzubestellen, damit, wenn das Rad reinkommt, automatisch dem Auftrag zugebucht wird. Ansonsten läuft es frei in den Webshop rein oder natürlich auch für die Verkäufer frei ersichtlich und wird darüber verkauft. Wir müssen wirklich sagen, gerade auch in dem Kinderradsegment und gerade auch bei Pucki kann mir bis auf 8 Wochen genau sagen, was kommt. Und danach können sie gar nichts sagen. Sie können mir keinen Liefertermin nennen. Und das erschwert es für uns ungemein. Und ich sage jetzt mal so, in 8 bis 10 Wochen ist schon Ostern. Und von daher also hier wirklich früh am Start sein, egal ob bei uns, beim Händlerkollegen, online. Man muss sich früh mit dem Thema beschäftigen, nicht nur im Kinderradsegment, aber hier geht es jetzt mal um die Kids und das ist ganz, ganz wichtig. So, kommen wir mal zu verschiedenen Marken. Alle deine Hersteller oder fast alle haben Kinderfahrräder, ob das jetzt Cube ist, Scott ist,
und so weiter. Hier vorne haben wir Scott-Fahrräder. Das ist ein tolles Fahrrad, das orangefarbene, hat eine richtige Schaltung mit drin. Also das ist so ein Einstiegssegment, schon fast ein Mountainbike, ein Hardtail. Ja, es ist eigentlich so von einem Mountainbike abgeleitet. Das heißt, wir haben hier auch die große oder dicke Bereifung mit drauf. Du kannst, glaube ich, von hier kommst du besser dran, aber ich habe es auch hier nochmal, wenn du willst. Mit Starrgabel, das reduziert einfach das Gewicht, weil eine Federgabel im Verhältnis deutlich schwerer ist, gerade im Kinderradsegment. Ich glaube, das macht enorm was aus, ja, wenn du so eine Gabel einbaust. Also Gabel ist halb so schwer wie jetzt, sage ich mal, eine klassische Federgabel. Beim 24 Zoll wird es deutlich mehr wieder zur Federgabel gehen. Das Gewicht von dem, was wiegt das ungefähr? Keine Ahnung. Okay. Doch, warte, ich kann es dir sagen. 9,2 Kilo. 9,24 Kilogramm. Wenn du es mal kurz hochhebst, 9 Kilo müssten eigentlich gehen. Und das mal wie so ein Maßkrug einfach mal mit einer Hand ausstreckst. Geht. Gerade so. Aber ich wollte was sagen. Genau das musst du mal gerade machen, dass man mal das Größenverhältnis siehst. Deine Größe? 1,85. Und das Alter für das Rad? Ja, man kann sagen, ab 5 Jahren startend, wobei es heutzutage auch schwierig ist zu sagen, nur rein nach dem Alter zu gehen. Wenn ich jetzt von meiner Tochter ausgehe, die hat mit 5 ungefähr mit dem 20 Zoll begonnen, kommt aber immer wirklich auf das Kind drauf an. Ne? Die ist jetzt 7 und jetzt haben wir schon den Weg, wo wir einfach sagen können, jetzt kann sie schon fast auf einen 24er. Was wir aber nochmal unterscheiden sollten, generell sprechen wir immer nur von einem klassischen 20 oder 24 Zoll. Was sich jetzt aber zeigt, ist zum Beispiel, ich habe jetzt mal 2 Mädelsräder. 2 Mädels. Also von der Farbe. Cube unterscheidet die Modelle einfach nur in der Farbe. Bei Scott unterscheidet die Räder einfach nochmal in der Rahmenform. Heißt also, oder auch bei Bergamont, wir haben hier einen deutlich niedrigeren Einstieg, wie wir das hier einfach sehen. Hier sprechen wir einfach von der Überstandshöhe. Das heißt, gemessen vom Boden bis zum Schritt kann das Kind dort drüber stehen und das sollte es. Es kann vielleicht gerade mit dem Fuß so leicht angehoben stehen, aber man muss bedenken, wenn es so auf den Zehenspitzen steht und es springt mal hier ab, dann tut es weh. Und das ist dann einfach über das Ziel hinausgeschossen. Also wir sind ganz klar dafür auf Zuwachs. Ein Rad soll jetzt nicht nur ein Jahr halten, das kostet viel Geld. Die Kinder gehen nicht immer so pfleglich auch damit um. Und deswegen ist es hier ganz wichtig, das Maximum an Zuwachs zu gehen, aber es halt auch nicht zu übertreiben. Ja, weil das Kind soll immer noch Spaß haben und wir sind hier immer noch in einem Bereich, wo ein Kind auch immer noch lernt. Ne? Also es ist ja kein Profi. Wenn es jetzt mit 7, 8, 9 Jahren auf den 24 Zoll geht, da ist immer noch eine gewisse Unsicherheit und deswegen ist das ganz klar entscheidend. Ja, eine Digitalanzeige, das heißt also, ich sehe in ganzen Ziffern jeweils den Gang drin und kein... Digital analog, ne? In dem Sinn, ja, wir haben vor allen Dingen immer eine Drehgriffschaltung, weil die Kinder so gesehen immer die Hand komplett am Lenker lassen können und darüber schalten. Ja, mach mal bitte. Heißt also, die Daumenhebel ist oftmals so, dass der Hebelweg zu lang ist und das Kind den Hebel beispielsweise gar nicht durchdrücken kann. Und deswegen gehen auch unsere Hersteller konsequent auf die Drehgriffschaltung, um hier einfach durchaus, einfach und präzise das Ganze zu handeln irgendwo. Also das ist jetzt auch ein tolles Rad. Jetzt haben wir ja eben ganz am Anfang das Thema E-Bike für Kinder gezeigt. Da hast du im Moment nur eins da. Gibt es Nachfrage danach? Fragen Eltern schon mal? Ja, durchaus. Also die steigt von Jahr zu Jahr, weil natürlich durchaus auch die Eltern E-Bike fahren. Und das Verhältnis, wenn du das dann halt einfach nimmst, dass die Kinder ohne Motor hinterherhetzen müssen, ist dann eher so, dass wir hier auch die Kids dann damit ausstatten. Also kein, ich sag mal, Ding für irgendwelche Hipster-Kids, die genug Kohle haben, sondern, also ich muss dazu sagen, mein Sohn hat natürlich eins seit sogar 3 Jahren. Und abgesehen davon, dass er auf dem Campingplatz der King ist, ja, er fährt auch gerne mit. Das heißt, wir fahren einen Weinberg hoch. Überleg mal, einen Weinberg hoch. Da hat doch kein Kind Lust drauf, bis auf die Spitze von einem Weinberg zu fahren, damit der Papa dann da irgendwie ein Glas Sprudel trinkt und dann wieder runterzufahren. Viele haben auch nicht die Kondition. Richtig, genau. Und deswegen, also Thema E-Bike wird immer mehr. Man muss natürlich sagen, dass wir vom Kostenrahmen her, wir liegen jetzt hier bei einem Rad ungefähr, jetzt nehmen wir das hier mal bei 399 € und mit dem E-Bike liegen wir halt schon wirklich bei 1.849 €. Das ist natürlich schon ein erheblicher Preisunterschied und da muss man halt natürlich sagen, das sind auch viele Eltern nicht bereit, das zu investieren.
Ja, jetzt haben wir ja im Moment keinen Präsenzverkauf. Wie gehst du denn um mit Kindern und Probefahren? Ja, Probefahrt ist durchaus möglich. Wir müssen halt einen Termin vereinbaren. Das ist immer ganz entscheidend. Und das würdest du aber schon empfehlen, also dass die Kinder mitkommen. Also, man muss auch dazu sagen, gerade im Kinderradsegment ist ja immer der Faktor der Überraschung. Und wir können anhand der Maße, ob jetzt Körpergröße oder Schrittlänge, zumindest mal schon in die Richtung gehen. Wenn es jetzt nachher heißt, Mama, Papa, die Farbe gefällt mir gar nicht oder das Rad ist in der falschen Größe gekauft worden, holen wir das Rad zurück. Es muss natürlich neu bleiben, kann jetzt nicht am Wochenende schon durch den Wald geheizt sein und dann sagen, es gefällt mir nicht. Aber dann ist unser Ansinnen halt schon, dass wir das passende Rad mit dem Kind zusammen raussuchen. Aber natürlich der Überraschungseffekt soll ja auch da sein. Also Umtausch ist möglich, wenn das Rad neuwertig ist. Genau. Der Kunde vielleicht nicht gerade ein Vierteljahr wartet, sondern es sollte zeitnah geschehen. Es sollte neu sein. Neu sein. Denn du willst das Fahrrad ja nochmal verkaufen. So ist es. Aber hier geht es einfach darum, weil wir wissen um die Thematik, Mensch, passt das oder gefällt das dem Kind? Weil der Geschmack des Kindes ist oftmals ein anderer wie der Großeltern oder der Eltern selber. Echt? Ja, durchaus. Wobei die Großeltern fest davon überzeugt sind, dass sie den gleichen Geschmack haben wie die Kinder. Wenn du mal gerade die andere Form zeigst, das ist die Form, die wir kennen seit dem Erstehen der Mayflower. Das gute alte Damenrad, das garantiert kein Junge fahren will. Nee, stimmt gar nicht. Wäre sogar oft das bessere Rad für Jungs, muss man sagen. Ja, durchaus, weil Größe ist entscheidend und wir können hier von der Rahmengröße her schon auf eine sehr kleine Körpergröße halt auch zurückgehen oder gerade auch was die Schrittlänge halt auch angeht. Wichtig ist, dass die Proportion halt auch passt, Oberkörperlänge. Das Kind sollte nicht wie der Affe auf dem Schleifstein dort hängen. Also, selbst wenn das passt, muss es noch nicht immer sein, dass das oben passt. Aber auch dieses Rad ist sehr kompakt gehalten. Um wirklich das Handling halt wirklich sehr, sehr gut für das Kind. Gut, das ist jetzt Purpur, würde ich jetzt meinem Sohn nicht in die Schule lassen mit, da wird er direkt verprügelt, aber gibt es in anderen Farben? Es gibt dieses Modell nur in einer Farbe, aber es gibt immer auch die Jungs-Variante. Also egal, ob wir auch mit diesem Rahmen? Genau, mit diesem Rahmen. Also wir sehen das hier bei Scott. Das ist jetzt die Jungs-Version mit klassischer Felgenbremse. Oder hier wiederum dann halt die Variante in der Disc-Version mit Scheibenbremse. Es gibt verschiedene Modellvarianten. Genau, und das mal kurz rausnehmen in der Scheibenbremse. Ja. Das ist jetzt, das mal sehen, weil auch das Thema Bremsen ist ja ein ganz wichtig, oder das wichtigste Thema. Fahren. Das wäre das hier, das wäre jetzt hier eher mal eine Farbe für die Jungs. Ne? Okay. Und das Rad wäre durchaus klar mehr für die Mädels gedacht. Wobei ich sagen muss, dieses Gelb ist durchaus Unisex. Das heißt, egal ob Mädels, Jungs. Ja. Aber wichtig ist, die Kinder mitnehmen, denn nicht den Fehler machen. Hat mein Opa gemacht damals. Der hat nämlich, ich habe mir ein Rennrad gewünscht, dann hat er mir ein Herkules, ein Trekkingrad gekauft und einen Rennlenker drauf gemacht. Ich war sehr bekannt anschließend in der Eisenbahnersiedlung. ich war der mit dem er hat es lieb gemeint, aber ich bin es auch jahrelang gefahren, weil habe den Rennlenker dann umgedreht, du kennst das, damit er höher kommt. Und aber das hier, muss man ja schon sagen, das sieht nicht nur aus wie Papas Rad, das ist vom Design her, ich glaube, da springen die doch drauf, oder? Jungs und Mädels. Ja, das ist so gesehen nachempfunden auch zu den großen Rädern. Wir haben oben ein Rad stehen, 29 Zoll, 2000 Euro, Race Hardtail. Und das ist quasi das Gegenstück für den Junior. Von Scott. Ja klar. Ja. Also dieses Gelb-Schwarz ist das Teamdesign. Zeig mal bitte. Wir nehmen es gerade mit hoch, dass wir es dann nebeneinander stellen können. Wir sind eigentlich auch schon durch. Ich will aber noch auf eine Sache kurz eingehen, bevor wir hochgehen. Du hast auch Fahrräder für große Jungs, muss man sagen. Das ist hier diese Abteilung. Ja. Es gibt ja auch Jungs, die mit, 13 schon 1,80 Meter groß sind. Und da hast du sehr, sehr günstige Fahrräder da von ganz kleiner Rahmengröße, die rechts stehen, bis, was ist das da, 24 Zoll, 26? Nein, wir haben bei den ganz kleinen Rahmengrößen 27,5 Zoll, sprich wir starten ab 14 Zoll und bei den Mädels-Varianten sogar bei 13,5 Zoll. Prima, da gehen wir mal hoch und zeigen das mal. Also Papa und Sohn kann das Scott in der gleichen Teamfarbe dann auch auswählen. Siehst du, ich schaffe es jedes Mal, dass du dich körperlich betätigst bei den Drehs. Wobei mein Arzt meinte, man sollte sich mindestens 20 Minuten, aber das kriegen wir auch noch hin beim nächsten, einfach mal die Treppe rauf und runter. Du hast echt das Gelbe da? Ah, wie krass, da steht's. Guck mal. Da steht der große Bruder
Nimm's mal gerade raus, sei mal so lieb, weil da machen wir nämlich Fotofinish gleich. Ich weiß, Nico. Ich mache das für dich, für meine Kundschaft mache ich das liebend gerne. Genau, stell auch mal das Kleine mal hoch. Das ist jetzt der Star. Da ist es. Das Große hinten dran. 429 €. Das Scale Disc, also mit Scheibenbremsen, 21 von Scott. 429 € und das ist Big Brother. Kostet, mal gucken, 2000 €, immerhin. Das ist ja schon eine Ansage. Rahmen ist wahrscheinlich aus Carbon. Ja, wir haben einen Carbonrahmen. Also man sieht hier, du siehst die Details absolut identisch. Und das ist wie gesagt der Papa und das ist der Junior. Ist das geil. Ist ja witzig, dass die Farben dann auch übernommen haben, da auch dieses Matt. Das heißt also auch für 400 € kriegst du ein tolles Fahrrad. Das Ganze auch noch im Metallic-Lack. Also es schimmert auch richtig schön. Und hier dann, das passt natürlich mit einer Fox-Gabel. Drüben ist eine Suntour drin. Aber man muss ja auch sagen, die Kids wiegen ja auch nicht so viel. Also das ist tolle Ausstattung. Wie läuft denn Scott bei Kindern? Läuft gut? Ja, also das Scott-Programm ist im Kinderradsegment gigantisch. Man muss dazu sagen, wir gehen hier nicht nur zu dem klassischen Kinderrad, sondern wir gehen wirklich auch darüber hinaus. Das heißt, Kinder, die deutlich engagierter unterwegs sind, sprich Rennen fahren oder ähnliches, die wollen schlussendlich auch ein hochwertiges Material haben. Das soll aber dann nicht gleich 2000 € kosten, aber wir haben durchaus auch Kinderräder in einem Preisgefüge 800 oder 1000 €, die wirklich nochmal ganz anders ausgestattet sind, die leichter sind. Ist das aber schon Hobby. Das Ganze nennt sich dann Future Pro. Das ist dann so die hochwertigere Kids-Serie. Und auch da lohnt es sich mal reinzuschauen. Da gibt es ganz tolle Räder. Aber ich bin auch ehrlich, da sind viele Eltern auch nicht bereit, so viel Geld zu investieren. Das ist wirklich für die ambitionierten Kids, die Rennen fahren. Oder wo die Eltern sagen, das ist mir das halt auch wert, dass das Kind das fährt im Verhältnis. Man muss da wirklich immer überlegen, aber es ist wirklich gigantisch, wie groß die Kinderradkollektion ist. Ja, man muss sagen, eine PlayStation mit den dazugehörigen Abos von Fortnite und so, das kostet dann auch viel Geld. Richtig. Und hier fährt das Kind auch wenigstens ordentlich. Also viel gelernt, auch hier wieder Beratung. Wir könnten stundenlang Videos drehen. Das Geschäft hat sich ja massiv gewandelt. Du musst ja jetzt viele Kunden abwickeln, muss man sagen. Die Fahrradläden können ja gar nicht aus dem Boden schießen, obwohl man das Gefühl hat, manchmal kommen immer mehr dazu. Denn auch die Hersteller müssen sich ja erstmal darauf einstellen, ist dieser Boom anhaltend? Das ist ja so die große Frage. Ist das nachhaltig für die Hersteller? Deswegen, ich sag mal, haben die jetzt wahrscheinlich die Produktion schon mal ordentlich hochgefahren? Gar keine Frage. Aber ist denn Fahrradfahren oder speziell E-Bike fahren, ist das denn die Zukunft auch im Kinderradsegment? Was glaubst du, wird demnächst uns da noch einiges, ich sag mal, bevorstehen? Dass es zum Beispiel auch Fahrräder gibt mit ganz kleinen Motoren und Akkus, die nur unterstützend sind? Ja, ich glaube schon. Also der Stellenwert von dem Fahrrad wird in Zukunft deutlich mehr noch zulegen. Das hat es jetzt in dem vergangenen Jahr schon getan. Also gerade das Thema Fahrrad oder auch E-Bike ist wirklich im Ranking her deutlich nach oben gekommen. Also heute ist es nicht, dass ich sage, okay, ich habe das Auto. Ich kann mir gut vorstellen, dass es eher das Thema ist, okay, was fährst du für ein Fahrrad oder was hast du für ein E-Bike? Oder für ein Wohnmobil. Oder für ein Wohnmobil. Aber so wandelt sich halt ein bisschen. Man muss natürlich dazu sagen, dass das Fahrrad ein Instrument ist oder es ist einerseits ein Sportgerät, es kann aber andererseits auch das Auto ersetzen, um von A nach B zu kommen. Also das Rad ist unheimlich vielseitig von den Möglichkeiten her. Vom Umweltgedanken sowieso, ich mache was für mich, ich schone die Umwelt, wenn ich mich nicht ins Auto setze. Und das Herzinfarktrisiko kann durch regelmäßige Bewegung massiv vermindert werden. Genau. 20 Minuten am Tag mit erhöhtem Puls zu trainieren, regelmäßig Bewegung ist das neue Heilmittel, muss man sagen. Und ganz viele Leute mit Netflix und Amazon und den Schließungen in letzter Zeit, die haben Nachholbedarf. Merkst du das? Ja, durchaus. Also es ist wirklich für uns einfach so, dass wir das Thema Fahrrad extrem hohen Stellenwert einfach hat und die Nachfrage ist absolut gigantisch. Wir freuen uns darüber, aber es ist halt auch wirklich so, dass wir in den Spitzenzeiten uns schon wirklich schwer tun, alles so gerecht abzuwickeln, wie das sein sollte, weil es einfach extrem viele Massen halt auch sind. Und man muss immer noch dazu sagen, ein Fahrrad ist kein Produkt, was ich einfach nur aus dem Karton ziehe und dem Kunden in die Hand drücke. Also wenn ich mir ein paar Socken kaufe,
verkaufe, dann ist es so. Aber hier muss zum einen ein Mechaniker dran, der das Rad einstellt, der es montiert, der es fertig macht. Und der Verkäufer schlussendlich, der auch die Abwicklung oder die Auslieferung dann natürlich dazu noch macht. Und das ist deutlich intensiver vom Zeitmanagement her. Das ist aber auch wichtig, weil egal, ob ich jetzt, sage ich mal, für das Kinderrad jetzt 350, 400 Euro ausgebe, wir haben da den gleichen Anspruch, dass es passend ist. Es muss immer zu demjenigen passen, der es einfach nutzt. Das ist das A und O. Was bringt mir das beste Rad zum halben Preis, was mir eigentlich viel zu groß ist und wo ich gar nicht drauf fahren kann? Da habe ich dementsprechend nichts gewonnen. Und deswegen ist das Entscheidende, dass es passt. Super. Nico Ockenfels, WeCycle, du bist einer der erfolgreichsten Versandhändler Deutschlands, zumindest bei Eingabe deines Namens bei Google ganz oft im vorderen Ranking mit drin, verschickst Tausende von Rädern im Jahr, muss man auch sagen. Das Ganze machst du seit über 10 Jahren. Also wenn Saarländer das sehen und sagen, was redet ihr denn da, so viele Fahrräder und so, hast einen wirklich tollen Versandhandel, den gab es auch schon vorher, vor diesen Zeiten. Der ist natürlich sehr transparent für den Kunden, das heißt, der Kunde kann den ganzen Lagerbestand, bis auf wenige Ausnahmen, komplett transparent im Internet sehen. Das ist in der heutigen Zeit aber sehr sinnvoll. Das heißt, der Kunde kann sehen, stimmt die Größe, stimmt die Farbe, ist das Fahrrad da, muss die nicht anrufen. Und ich glaube, das spart richtig Ressourcen und der Kunde ist glücklicher. Ja, durchaus. Natürlich zeigen wir ganz klar, was wir auf der Fläche haben, beziehungsweise was wir am Lager haben. Gerade in der jetzigen Zeit ist es umso wichtiger, weil auch die Lager bei den Herstellern prinzipiell leer sind. Also im Sinne von verkaufte Produkte, die natürlich Liefertermine halt auch haben oder Bestellvorordern, also Planungen, wann das Rad kommen sollte. Und demnach seht ihr bei uns natürlich immer die komplette Verfügbarkeit. Sollte ein Produkt nicht zu sehen sein oder verfügbar sein, dann ist es einfach so, dass einfach eine kurze E-Mail oder ein Telefonat wir da Klarheit schaffen können, wann das Rad nochmal reinkommt und zu welchem Liefertermin. Ja, das Coole ist bei dir, dass du ganz viele Fahrräder da hast, die man üblicherweise im Präsenzhandel nicht sieht, weil über das Thema Versandhandel du natürlich an die Kunden rankommst, die ganz gezielt so ein Fahrrad suchen. Das heißt also auch zum Beispiel ein E-Bike, das hier ist ein E-Bike tatsächlich als Renner, hat zwar jetzt nichts mit Kinderfahrrädern zu tun, aber sowas hast du auch da oder wie wir eben gesehen haben, das i-Kinderfahrrad hast du da, das heißt, du hast viele Dinge da, weil du dir keine Sorgen machst. Irgendeiner wird sich schon finden in Deutschland, der genau das Rad sucht. Und deswegen die Bandbreite deiner Auswahl, die ist schon phänomenal. Das heißt, wer hierher kommt, kann normalerweise im Präsenzverkauf bummeln, kann hier locker mal 2, 3 Stunden mal, das alles geht im Moment nicht. Deswegen drehen wir Videos. Nico, ich bedanke mich erstmal bei dir. Also Kinderfahrräder, ist das auch ein Thema für den Versandhandel bei dir? Ja, durchaus. Also wir sehen es jetzt ja, dass wir einige Kinderräder reinbekommen und die Frequenz im Versandhandel ist extrem groß. Sie ist aber auch regional extrem groß, ne? Weil die Leute einfach vielleicht auch schon drauf warten. Das Rad ist verfügbar und wenn es, sage ich mal, nur 20 Kilometer entfernt ist oder auch nur 5, wir bieten ja die Option an, Click und Collect, abholen, ob hier in St. Wendel oder in Riegelsberg, das einfach im Bestellprozess auswählen. Wir vereinbaren einen Termin mit dem Kunden und dann kann er das Fahrzeug dann schlussendlich bei uns auch abholen. Ja, da steht's. Also stellvertretend für alle Kinderfahrräder, die wir heute gefilmt haben, das Scale-Disc 24 Kinderfahrrad, aber von, ich sag mal, Laufrädchen, beginnend so ab etwas über einem Jahr bis hin zum, ich sag mal, Einstieg dann in die Erwachsenenwelt. Du hast alles da und ganz wichtig, du hast ganz viele Fahrräder, das hast du mich gebeten, nochmal explizit zu erwähnen, auch ohne Motor. Das heißt also auch dieses Segment, was ja viele Händler nicht mehr bedienen, hast du da, denn ich sag mal, gerade Kids, da muss nicht immer ein Motor sein, besonders schlimm natürlich, wenn das Fahrrad entwendet wird. So ein Kind schließt auch schon mal nicht ab, ja, das passiert und dann ist das teure E-Bike weg. So und vielen Dank, Nico Ockenfels. 2 Geschäfte, du hast eben erwähnt, einmal in St. Wendel, da sind wir gerade, das ist direkt an der Shell-Tankstelle, direkt an der B51 und das zweite, 51? Ja, B51 und das zweite ist in Riegelsberg. Gott, da habe ich schon so viele Videos mit dir gedreht. Ich kenne das schon alles auswendig. Ich fange demnächst bei dir an. Ungefähr Nähe Kaufland, das heißt Richtung Heusweiler. Richtig, Richtung Heusweiler, Nähe Kaufland, da findet ihr uns dann auch nochmal. Ja. Tschüss Nico, Familienvater von 2 Kindern und erfolgreicher Bike-Unternehmer aus dem Saarland. Tschüss. Ciao.